Musik So, hallo, das ist mal wieder ein Random Shit auf dem letzten Drücker und wir haben echt keine Zeit für ein Intro, also viel Spaß. Musik Random Hallo lieber Engel Du siehst sehr ästhetisch und schön aus, wie du da stehst mit der Laterne über dem Kopf. Ich freue mich sehr, dich zu sehen, weil wir mal ausgehen, wir zwei. Du hast eine sehr schöne Figur, von Kopf bis darunter zu den Zehen. Sehr schön. Du hast an alles gedacht, lieber Gott, was diese Figur betrifft. Sehr schön. Ich danke dir da oben im Himmel, dass du diese Kreatur erschaffen hast. Sehr schön, danke schön. Denk mal nach über mein Angebot. Ich gebe dir meine Telefonnummer, wenn ich wieder zurückkomme. Aber lauf bitte nicht davon, es wird nicht lange dauern. Ich muss nur meinen Geldbeutel holen. Was ist da los? Sag mal, ich habe doch gesagt, ich muss meinen Geldbeutel holen. Ihr seid doch verrückt, Leute. Ihr seid verrückt. Das kann man doch gar nicht genug sagen, wie verrückt ihr seid, Leute. Hallo? Frau? Frau? Ich will dich retten. Frau, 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 Frau. Ich habe leider eine Spraydose. Kann ich nicht retten, so richtig. Da ist eine Karte. Frau, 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 Frau. Frau, I got this. Nein. I got this, woman. Wait, wait, wait. Trust me. I will save you. And also shave you. er führt okay ist gut ist gut ich gehe wieder sehr schön der Weg ist ja so glücklich zum zum Glück sehr glücklich beleuchtet ja wohl sehr schön ich komme hier leider nicht raus aber das Schicksal verbindet uns ich sehe schon oh du hast einen sehr schönen Hintern sehr schön ja sag einmal was war jetzt das für ein Scheiß ich dachte das ist dein random shit oder etwa nicht ein random shit deswegen zeigst du auch nicht deinen nackten Arsch du hast doch immer was zu meckern das finde ich echt scheiße oh nee jetzt fang ich wieder an zu streiten im Video wir hatten dich schon wieder gefragt du saubreiß das ist mein recht zu reden wenn ich will du müfti ich habe keine Lust mehr auf diesen Sepp der ist die ganze Zeit nur meckern und hält sich für den absoluten Oberboss ich bin dafür wir schmeißen den einfach raus du kannst mich nicht rausschmeißen ich mache die ganze Arbeit für den QK du hast doch nicht so was du hast in diesem Video schon wieder gemerkt du musst dich schütteln ich lass mir nix sagen ich habe mir leider das Hälfte auf der anderen voll Burs Oh nein, mein Liebling, mein schöner Engel, bitte warte, ich finde einen anderen Weg zu dir, nachdem ich meinen Geldbeutel befunden habe. Hey, da ist kein Wasser. Was? Was? Shit, shit, shit! Ah, ah, ah! The fuck? Ja, Q-Kid!